Hallöchen alle zusammen. Hi. Das haben wir auch schon lange nicht mehr gemacht, ne? Zusammen da im Video sitzen und zusammen das Video beginnen. Aber es gibt einen Grund, weswegen der David heute dabei ist. Der muss mir nämlich Baumeister helfen. David ist heute da. Genau, Bob der Baumeister muss mir zur Hand gehen. Wir haben nämlich ein Projekt geplant, eigentlich schon ziemlich Seitdem wir eingezogen lange. sind. Ja, aber ich sage immer ziemlich lange, aber eigentlich wohnen wir erst seit 5 Monaten hier. Also da darf man schon noch Dinge umbauen. Ja, aber uns ist es schon lange ein Anliegen und wir sitzen auch gerade davor. Deswegen gucke ich auch die ganze Zeit hier so hoch. Vor uns ist nämlich unsere Wohnzimmer-Wohnwand. Ihr kennt die ja schon, ihr habt ja unser Wohnzimmer-Room-Makeover vielleicht gesehen. Wenn nicht, könnt ihr da gerne mal reinschalten. Es hat sich ein bisschen was geändert in der Zwischenzeit, also Kleinigkeiten eigentlich nur, ne? Die Raumaufteilung und wie wir es gestellt haben, ist alles gleich geblieben. Aber wir haben mal den Teppich ausgetauscht. Ich glaube, das war in dem Makeover auch noch nicht. Gut, wir haben jetzt was umgestellt wegen dem Winter, weil wir gemerkt haben, die Heizung muss an sein und dann haben wir was getauscht. Ich zeige es euch aber auch gleich noch. Aber eine Sache, die eigentlich von Anfang an geplant war, aber wir sie irgendwie nie richtig umgesetzt haben, weil wir auch nicht wussten, wie, ist die Fernsehwohnwand. Und der Plan war, dort ein großes Bücherregal zu haben, was einfach aussieht wie fest eingebaut. Ja, du hattest auch vor, 2 hinzustellen. Genau, Und bevor dann ich haben wir wusste, wie die Maße gemerkt, des dass Raumes unsere sind. Wand hier eine Kurve macht und wir deswegen nur 1 hinstellen konnten. Die schönen Altbauleiden, die man Und so dann hat. haben wir uns für 2 Regale entschieden, die auch nur 2 Meter hoch waren. Und dann waren wir hier drin und haben die aufgebaut und haben gemerkt, oh, unsere Wände sind ziemlich hoch, das wirkt irgendwie sehr verloren. Jetzt haben wir hier quasi 2 schmale Bücherregale stehen und die wirken halt wie 2 Bücherregale. Die sind einfach zu klein. Das wirkt nicht, wie wenn es eine fest installierte Wohnwand wäre. Aber das werden wir heute ändern, denn der David und ich haben die Köpfe zusammengesteckt und uns ein paar Sachen überlegt, wie wir hoffen, das Ganze so in ein festes Gebilde zu bekommen. Und ihr dürft uns da heute dabei zuschauen. Darum geht es in diesem Video und zwar ist das ja aktuell die Wohnwand. Also wir haben 2 schmale Bücherregale hingestellt. Es geht leider nicht breiter. Also geplant war eigentlich die ganze Wand voll zu machen, aber wie man hier hinten erkennen kann, beginnt da so eine Kurve unten am Boden. Das heißt, weiter wie so raus können wir nicht mit dem Regal gehen und alles noch weiter nach links zu schieben ist deswegen nicht möglich, weil wir dann quasi nicht mehr mittig sind. Also wir haben ja hier unser Sofa stehen und wenn wir jetzt einfach alles nach links machen, ist es nicht zentriert und das war uns wichtiger. Deswegen 2 schmale Regale, aber ihr könnt vielleicht schon sehen, das wirkt irgendwie nicht so, als wäre das eine integrierte Wohnwand und da oben ist sehr viel Luft. Deswegen werden wir das noch ein bisschen ändern. Jetzt für den Winter haben wir auch unseren Fikus hier rüber gestellt, damit der eben nicht an der Heizung steht und ein bisschen noch was verändert. Das ist hier noch nichts jetzt irgendwie fertig dekoriert, seitdem wir hier rumgeschoben haben, weil wir eben wussten, dass wir uns heute um das hier kümmern und da haben wir einige Pläne. Ich zeige euch mal, was wir uns überlegt haben. Ein Element, was wir ja unbedingt haben wollten, war ein Fake-Kamin. Ganz am Anfang hatten wir auch mal überlegt, ob wir da so ein Elektroteil reinmachen, das man auch beheizen kann, aber haben wir uns dagegen entschieden. Nur es ist sehr schade, dass man jetzt quasi nur das Grundgerüst hat, aber hinten an die Wand durchgucken kann. Deswegen haben der David und ich uns überlegt, wir bauen da hinten eine künstliche Wand ein, die wir mit Steinen versehen werden. Ich habe so Fertignetze mit Steinen dran gekauft und dann werden wir quasi eine Platte hinten einbauen, die wir fließen werden. Dann sieht es aus wie das Innere von einem Kachelofen. Vielleicht stellen wir da noch ein paar Kerzen oder so rein, damit man das auch beleuchten kann. Das ist ein Plan. Und der zweite Plan ist eben, dieses Konstrukt hier zu erweitern. Ich lege mal kurz die Füße. Wir werden das Ganze nicht nur nach oben hin erhöhen, sondern auch die beiden Elemente miteinander verbinden. Also der Plan ist, dazwischen noch Bretter einzufügen und das Ganze dann mit einer Zierleiste zu verblenden, damit es noch ein bisschen pompöser wirkt, weil so sind wir halt. Also das ist das, was wir uns überlegt haben. Wir hoffen, es funktioniert, aber wir werden sehen. Ich glaube, wir fangen auch damit an, dass wir das jetzt als erstes mal alles leer räumen und dann den Kamin hier rausziehen, weil die Fliesen einiges an Zeit brauchen, bis sie trocknen, damit wir das dann festnageln oder schrauben können. Ich weiß selber noch nicht so genau, wie es wird, aber wir holen jetzt erstmal alles raus und holen den Kamin raus und fangen damit an. Hast du das auch noch? Ja. Okay. Das wir dann rausziehen können. Das da musst du irgendwo. Ja. Ich weiß nicht genau, was wir damit anfangen. Technik ist dein Gebiet.
mal fast blau. Puh. Okay. Wir haben uns im Baumarkt so eine 5 mm MDF-Platte zuschneiden lassen, genau in der Größe von der Hinterseite von dem Kaminteil, damit man das eben hinten reinfügen kann. Und haben dann eben auf Netz schon diese kleinen Fliesen geholt, weil es einfacher ist, dass ich die nicht alle einzeln machen muss, und haben eben genauso viele geholt, dass wir die hier perfekt dran machen können. Ist auch deswegen cool, weil man die einfach mit einem Cuttermesser zuschneiden kann, wenn es zu lang ist. Dann hat man da wirklich nicht viel Gefuddel mit Fliesen schneiden und so weiter und so fort. Und aufkleben werde ich die jetzt nicht mit einem Fliesenkleber, weil Fliesenkleber mit Wasser angerührt wird und dann die MDF-Platte aufquillt. Also es ist ja quasi Holz und Pappe und weiß nicht was. Das würde nass werden. Deswegen klebe ich das mit Montagekleber. Das machen die im Baumarkt auch so, wenn die Fliesen ausstellen. Sollte halten. So, die Fliesen sind drauf. Die sehen richtig schön aus. Einfach wie ein echter Steinboden oder eine Steinwand. Aber jetzt machen wir hier weiter. Wir bauen jetzt hier hoch. Der David hat in der Zwischenzeit hier Aufsätze dafür gebaut. Und dann holen wir das Ding hier raus und machen das alles fertig. Wir haben ja noch eine leere Wand hier hinten neben dem Bücherregal und die muss natürlich auch gefüllt werden. Dafür habe ich mir nochmal neue Bilder bei Desenio bestellt. Ich habe mich für ein bisschen Moody-Bilder entschieden, weil das nicht nur gut zum Herbst passt, sondern ich denke auch ganz gut zur Dekoration passen wird. Das sind diese schönen Prints hier und ich habe natürlich auch wieder einen Rabattcode von Desenio für euch bekommen. Ich packe die Bilder jetzt mal hier in meine Rahmen rein. Eins habe ich schon reingemacht und ihr seht schon, ich mache das immer so, dass ich das Plexiglas der Rahmen, was hier immer mit drauf ist, nicht mit reinmache in den Rahmen, weil die dann einfach nicht reflektieren. Man sieht es jetzt hier schön mit der Sonne, die gerade reinkommt. Dann kann ich die nämlich auch immer super fotografieren und man erkennt das Motiv gut. Das war fast der Wert. Ich habe vergessen, dass ich es festgeklebt habe. Wie ein Profi. Mit dem Malerkrepp. Wohin? Was willst du damit? Kannst ja mal versuchen. Okay. Ich bräuchte für alles eine Leiter, wenn ich dich nicht hätte. Ne? Ja, aber genau. wirklich für alles. Schon praktisch, so ein großer Mann. Wow. Da kann ich nicht drin putzen. Nee. Staubwedel. Da brauchst du vor allem nach zum Dekorieren auch eine Leiter. Ja, wahrscheinlich. Ich setze mich auf deine Schulter. Das schaffe ich nicht. Ich bin groß, aber nicht stark. Soll das jetzt heißen, ich bin schwer? Okay. Super. Ich sehe
sehe mich gerade selber hier im Bildschirm von der Kamera und es sieht einfach aus, als wäre ich ein Zwerg. Aber ja, es ist sehr hoch und wir werden die Teile jetzt miteinander verbinden, damit es eben wirkt wie eine Wohnwand. Ihr habt es gerade schon gesehen. Es kommen hier dazwischen jetzt Regalbretter und ich weiß, der Fernseher wirkt jetzt sehr weit unten, aber das ist halt die Schauhöhe vom Sofa und da oben drüber ist einfach so viel Platz, da kommt dann ganz viel Deko drauf. Da freue ich mich schon. So. Jetzt hoffentlich sind die Regalbretter gerade. Ja, dann liegt es auf jeden Fall an der schiefen Altbaumwand. Oh, das ist nicht das, was ich befürchtet habe. Das ist mir jetzt, guck mal. Ach so, meinst du? Wir haben jetzt gerade die Regale in der Wand oben befestigt, damit die nicht umfallen können. Also Sicherheit geht vor und aber gleichzeitig auch so, dass das mit den schiefen Wänden irgendwie funktioniert, dass sie im Wasser sind, dass die Abstände gleich sind. War gar nicht mal so einfach, aber ich glaube, wir haben es jetzt. Ich würde behaupten, es ist okay. Okay. What a act. Brauchst du die Leiter? Nee, ne? Du bist groß genug. Ohren zu. Ich halte euch die Ohren zu. Ja, muss man nur anstecken. Das ist auf jeden Fall die Hölle, wie wir es uns schon gedacht haben. Vielleicht haben wir deswegen 5 Monate damit gewartet. Wahrscheinlich. Was war das denn? Die Schraube ist abgebrochen. Das ist nicht dein Ernst. Ja. So schnell findet der Spaß ein Ende bei Altbauwänden. Es ist einfach beim Schrauben der Schraubkopf abgebrochen, weil wahrscheinlich dahinter eine Steinwand ist, die sehr fest ist. Und jetzt muss der David gucken, ob er die da rausbekommt. Entschuldigung, wie lang ist die bitte? So lang? Das wird schon funktionieren. Du darfst halt nicht so viel Deko draufstellen. Hier fest. So. Das ist schief. Ich weiß nicht warum. Also irgendwas stimmt immer nicht, ne? Also du kannst es auch nicht befestigen, ohne dass du hier vorne was festmachst. Das hält ja gar nicht aus. Ja, dann müssen das hier vorne mit 2 Haken Wir müssen das mit 2 Haken festmachen. Okay, David sein Schnaufen sagt schon. Absolute Frustration hat sich breit gemacht. Wir haben uns jetzt für einen komplett anderen Plan entschieden. Es hat gar nicht funktioniert, was wir uns ursprünglich gedacht haben. Es hätte funktioniert, würden wir nicht im Altbau wohnen. Also wäre das ein Haus, was neu gebaut ist und perfekt gerade ist, hätte das wunderbar funktioniert. Allerdings, sobald wir ein Brett in unserer Wand befestigen und die Wand ist einfach krumm und schief, ist das Brett krumm und schief und das sieht man dann natürlich an den äußeren Regalbrettern. Deswegen werden wir diese Bretter jetzt einfach in den Regalen befestigen. Das wollten wir eigentlich nicht, weil man damit quasi die Regale... Ja, man macht halt die Regale kaputt, aber wir sind uns ja sicher, dass wir das gerne hätten. Von dem her ist es auch nicht so schlimm. Gib mir mal bitte so einen kleinen Winkel. Wir haben nämlich eigentlich auch vorgesorgt, ich weiß noch nicht, in welcher Idee, haben wir mal so kleine Winkel gekauft. Ja, wir wollten die zusätzlich anbringen. Ja, als zusätzliche Stabilisation. Wir machen jetzt einfach die Regalbretter mit kleinen Winkeln außen an den Regalen fest. Dann ist das mit Sicherheit nicht Press an der Wand und es ist immer ein selbstgemachtes Projekt. Aber sie sind zumindest gerade, hoffen wir. Wenn nicht, haben wir nicht nur jetzt 8 riesengroße Löcher in eine Wand gebohrt, sondern auch 2 Regale kaputt gemacht. Aber yay! Dafür ist es ein DIY. Okay, nicht erschrecken, hier sind riesige Löcher in der Wand, aber das erste Brett hängt und das ist einfach genau passend, genau auf derselben Linie wie die Regalböden hier außen. Es hat dieselbe Neigung zur Wand. Davor war immer das Problem, dass das Brett einfach ein bisschen quasi schräg, ich kann das euch nicht zeigen mit einer Hand, ein bisschen schräg von der Wand abstand oder dann eben nicht auf beiden Seiten bündig war mit den Regalbrettern davor. Jetzt haben wir es da festgemacht. Es hat Winkel, das ist jetzt vielleicht nicht so das Schönste, was man an dem Regal haben kann, aber ist jetzt auch nicht so mega auffällig und es wird ja auch dekoriert und wir sparen uns halt das hier, nämlich in Altbauwände Löcher zu bohren, die ich jetzt dann auf jeden Fall gleich mal noch alle zumachen werde. Okay, damit das in der Zwischenzeit jetzt auch noch trocknen kann, weil der Montagekleber getrocknet ist, werde ich jetzt mal noch unsere Fliesenrückwand verfugen, damit man natürlich von der MDF-Platte nichts mehr sieht. Ich habe einfach weiße Fugenmasse, also Fugenweiß angerührt mit Wasser, schmiere ich jetzt da drauf. Ich weiß, da ist auch Wasser drin, aber ich habe irgendwie keine andere Möglichkeit gewusst, wie ich das verfugen könnte, außer vielleicht noch mit Gipsmasse, aber die ist auch mit Feuchtigkeit. Also hoffen wir jetzt einfach das Beste. Ich werde die Fugenmasse relativ dick anrühren, damit quasi schon weniger Wasseranteil drin ist und es vielleicht schneller
durchhärtet und hoffe, dass es dann die MDF-Platte nicht aufweicht. Aber fingers crossed, dass wenigstens dieser Plan aufgeht. An meiner Frisur und der Abendsonne und den lauten Kindern oben merkt man, dass es um einiges später ist. Wir haben die Kinder geholt. Jetzt kümmern wir uns mal um etwas Dekoratives, was noch trocknen muss. Und zwar die Styroporleisten, die wir oben als Deko, als Trim anbringen wollen. Wie nennt man das auf Deutsch? Zierleiste? Zierleiste, so heißt's. Und ich schneide das Styropor jetzt mit dem Cuttermesser, weil es am einfachsten geht. Und ich versuche, das Ganze auf Gärung zu schneiden, damit das oben schön an den Kanten aussieht. Bisschen tricky, weil unsere Gärungsschiene ein bisschen zu niedrig ist, aber Augenmaß und so. Müsste schon funktionieren. Man merkt, dass nicht mehr Sommer ist und man definitiv nicht mehr lange Zeit hat, bis die Sonne ganz weg ist. Aber bevor das passiert, machen wir jetzt noch die restlichen Regalbretter dran. Ich habe die Löcher in der Wand zubekommen. Eigentlich, glaube ich, ist auch die Spachtelmasse von dem Kamin schon fast fertig. Das heißt, vielleicht kriegen wir tatsächlich heute noch alles fertig. Ja. Sehr gut! Wer hätte das gedacht? Tag Nummer 2 des Umbauprojektes. Eigentlich dachten wir, wir sind nach einem Tag fertig. Hat nicht so ganz funktioniert. Nee, nicht so ganz. Aber die Regalbretter hängen und das Konstrukt steht schon mal. Das ist schon mal wichtig. Und es sieht hält gut vor aus. allem auch. Es hält, es sieht gut aus, es ist über Nacht nichts runtergefallen. Also... Ich hätte aber auf dich hören sollen. Sie hatte am Anfang schon die Idee, dass wir die Regalbretter in den Billigregalen von Ikea festmachen und nicht in der Wand. Ich war optimistisch und dachte, wir kriegen es trotzdem mit der Wand hin. Ja, aber dann hätten wir halt die Regale nicht kaputt machen müssen, aber egal, weil jetzt stehen ja sowieso hier und jetzt ist es halt da dran befestigt und jetzt ist alles gerade und passt. Heute geht es jetzt daran, den kompletten Rest fertig zu machen. Den Kamin, ein bisschen Deko, noch eine Zierleiste oben dran. Mal gucken, ob wir das noch hinbekommen und alles wieder schön einrichten. fällt nicht runter. Yeah. Ich gespannt, ey. So, also die Platte passt perfekt, genau bündig mit der Kante. Das heißt, wir haben die Fliesen richtig geklebt und der David schraubt die jetzt mal fest von hinten. Dann hoffen wir, dass es hält. The moment of truth. Alter, wenn das jetzt nicht... Wenn das jetzt alles runterfällt, wissen wir es. Oh Gott, ich krieg das gar nicht hoch, so schwer ist das jetzt. Okay, 3, 2, 1. Wow. Es hält. Ich nie gedacht.
Sehr schön. Richtig cool. Toll. Sieht aus wie ein Kamin. Wir werden jetzt die Styroporleisten einmal lackieren. Ich hatte die grundiert mit einem Spray. Ich glaube, es wäre nicht unbedingt nötig gewesen, weil dieser Lack hier nicht lösemittelhaltig ist, sondern auf Wasserbasis, aber das ist nicht mehr sicher. Und das ist jetzt ein weißer Lack von Ikea, von den Möbeln von Ikea. Wir hoffen sehr, dass der jetzt quasi dieselbe weiße Farbe hat wie die Ikea-Billigregale, damit die Styropor-Dinger nicht auffallen, weil davor waren die definitiv zu kaltweiß und das hätte nicht gepasst, das hätte man gesehen. Deswegen hoffen wir jetzt mal, dass es damit funktioniert und dass sie dann nicht mehr nach Styropor aussehen. Do it. Isn't she beautiful? Wow. Ich hätte ja nicht gedacht, dass es noch einen Tag 3 geben wird, aber hier sind wir. Der letzte Tag. Heute geht es nur noch um die schönen Dinge, ums Dekorieren, ums Einräumen, die schönen Details. Eine letzte bauliche Maßnahme ist noch, unsere Styropor-Dekoleisten oben an dem Schrank anzubringen. Ich habe die grundiert und lackiert. Ich habe sie tatsächlich 3-mal lackiert. Ich glaube, hätte ich sie vorher nicht grundiert, wäre das nicht so nötig gewesen, weil die Grundierung war beige und das wusste ich nicht. Aber mit der Farbe sind wir jetzt so bei 85% da, wo ich sie haben wollte. Ich wollte einfach, dass es nicht aussieht, als wäre es Styropor. Das tut es nicht mehr. Also das hat funktioniert. Und ich hatte einen Lack von Ikea ja benutzt, damit die Farbe gleich ist mit den Regalen. Und ich glaube, wenn man ein Auge ein bisschen zudrückt, sind wir da. Besser kriege ich es jetzt nicht hin. Deswegen machen wir das jetzt. Und ich werde diese Styroporleiste jetzt auch erst zusammensetzen. Also hier auf Gärung kleben, damit es wirklich schön passt und es von vorne gut aussieht. Und wenn das getrocknet ist, kleben wir es oben an. Ich dachte, schnell trocknet heißt schnell trocknet, aber ich glaube, ich sitze schon seit 3 Minuten und das ist immer noch flüssig. Also werde ich jetzt hier wahrscheinlich noch ein bisschen länger sitzen. Denke ich, bei mir passt. Okay, dann versuche ich jetzt mal die da bündig dran zu machen. Sie hängt, die Leiste hängt, könnt ihr es sehen. Es war ein harter Kampf, aber ich hoffe, sie hält und fällt nicht irgendwann mal beim Fernsehschauen runter. Ich glaube nicht. Aber es sieht sehr schön aus. Es ist ein toller Abschluss fürs Regal. Und jetzt geht es an die schönen Dinge. Ich habe meine ganze Deko hier unten auf dem Boden zusammengesammelt und die werden wir jetzt hier in den Regalen einräumen. Da ist das Sammelsorium an Dingen, die davor schon im Wohnzimmer standen und auch ein paar Sachen, die wir noch gekauft haben. Oder hier sind noch ein paar Bücher, die wir von Davids Oma bekommen haben. Das Bild habe ich selbst gemalt. Und das alles werden wir jetzt mal versuchen, dort unterzubringen.
Das Regal ist fertig eingeräumt. Es steht hier hinter mir und ich zeige euch jetzt dann gleich das Ergebnis und es ist wunderschön geworden. Das ist ein totales Sammelsurium an Dingen, die wir gesammelt haben, die wir gefunden haben, Dinge, die wir vererbt bekommen haben, ganz viele alte Bücher aus der Familie und kleine Schätze, die wir aus irgendwelchen Antiquariaten zusammengesammelt haben. Und es ist auch tatsächlich um einiges mehr da jetzt drin, als ich gedacht habe. Also alles, was ich zusammengesammelt habe an Deko und noch ein bisschen mehr. Also man braucht schon einiges, um so viele Regalbretter zu füllen, aber umso mehr Charakter hat dieses Ding jetzt und es wirkt so gemütlich und wohnlich und ich freue mich sehr, es euch jetzt zu zeigen. Jetzt schaut euch das mal an, wie es da steht in seiner vollen Pracht und es wirkt einfach komplett anders, weil vorher war das hier oben alles leer. Also die Regalbretter hier oben dazwischen haben gefehlt und die obere Schicht auf den Billies auch und der Fernseher hat immer so ein bisschen verloren gewirkt, weil die Deckenhöhe einfach so hoch ist. Also da geht es ja noch ein Stück weiter und jetzt wirkt das Ganze viel kompakter und eben auch wohnlicher, weil es so eine geschlossene Einheit ist. Ich glaube auch, eins meiner absoluten Highlights ist hier der Kamin geworden, weil das ein tolles DIY ist, hat nicht viel gekostet, war super einfach zu machen, aber es wirkt viel hochwertiger, weil man jetzt eben dadurch nicht mehr auf die Wand schauen kann. Davor konnte man da immer die Struktur von der Wand sehen, also das ist ja hier so wie so Raufasertapete und das konnte man einfach immer sehen, wenn man da gesessen ist und es hat nie wirklich fertig gewirkt und jetzt wirkt es einfach wie ein echter Kamin. Ich habe jetzt einfach nur Kerzen reingestellt, LED-Kerzen, da könnte man noch mehr reinmachen, damit das Ganze abends schön beleuchtet ist, aber ich finde, das wirkt so viel wohnlicher damit und hier in den Regalbrettern finden sich jetzt, wie schon gesagt, alle Schätze wieder, die uns an schöne Momente erinnern. Wir haben zum Beispiel Bücher, die der David und ich im Antiquariat gefunden haben. Das erinnert uns einfach an die ganzen tollen Trips. Dann das hier zum Beispiel hat der Samuel ganz zufällig in einem Trödel gefunden und ich liebe das. Eins davon steht auch in seinem Zimmer. Dann sind hier noch ganz viele alte Bücher von Davids Oma, auch hier zum Beispiel. Das sind einfach tolle Erbstücke, die wir haben. Also ganz viele Dinge, die uns an schöne Reisen erinnern, wie zum Beispiel auch das hier. Haben der David und ich aus dem Museum in Berlin mitgebracht. Oder wie auch dieser schöne Stock hier. Da kann man jetzt sagen, warum liegt da ein Stock im Regal? Aber den hat der Samuel bei unserem allerersten Strandbesuch gefunden. Vielleicht ist das ja auch eine Idee für den einen oder anderen von euch. Man muss die Teile nicht neu kaufen, sondern einfach immer, wenn ihr irgendwo unterwegs seid und was Schönes findet, was mitbringen, dann füllt sich das Ganze eben mit Leben, mit eurem Leben und immer, wenn ihr da drauf schaut, erinnert ihr euch an die schönen Momente und genau deswegen liebe ich es noch umso mehr. Die Ecke hier hinten ist auch so schön geworden und es hat definitiv was an der Wand gefehlt. Deswegen bin ich richtig happy, dass wir uns da noch für schöne Prints entschieden haben. Falls ihr also auch auf der Suche seid nach schönen Bildern, dann guckt unbedingt mal bei Desenio vorbei. Ich lasse euch natürlich auch noch den Link mit dem Rabattcode unten in der Infobox. Ich habe überall welche davon. Wir haben auch ganz schöne Bilder in den Kinderzimmern hängen mit Kindermotiven oder in unserem Flur oben alles mit Strandthema. Also egal, ob ihr Fotografien oder eben Kunstwerke sucht, ihr werdet dort auf jeden Fall fündig. Man hätte jetzt natürlich rein theoretisch auch hier in diese Kaminform einen Elektrokamin reinmachen können, aber eine Info, die ihr noch nicht habt, wir bekommen nächste Woche Besuch vom Schornsteinfeger, weil es sein kann, dass wir tatsächlich hier an einer anderen Wand, nicht an der Wand, einen echten Kachelofen, so einen Schwedenofen eingebaut bekommen. Steht noch in den Sternen, aber deswegen haben wir uns jetzt dagegen entschieden, hier was reinzumachen, was das Feeling hat, sondern einfach nur Kerzen und Deko hier hingemacht und das reicht auch für uns. Wir haben ja hier noch den Fernseher und da haben wir im Winter auch meistens so ein flackerndes Feuerbild lodern gehabt. Das finde ich einfach sehr schön und gemütlich. Deswegen haben wir uns jetzt dafür entschieden, aber ich liebe es. Es sieht so toll aus und es ist genauso geworden, wie ich es gehofft habe. Ein bisschen Viertelarbeit war es natürlich, das rauszufinden, aber so ist es immer, wenn man Sachen selber baut und umso mehr Spaß macht es und umso mehr freue ich mich über das Ergebnis. Ich hoffe natürlich auch, dass es euch inspiriert hat und euch vielleicht ein paar schöne Tipps gegeben hat. Wenn ja, lasst mir gerne ein Däumchen nach oben da und ich freue mich sehr, wenn wir uns beim nächsten Video wiedersehen. Tschüss!